Herzlich willkommen zu einer neuen Folge Trouble in Terrorist Town mit den üblichen Verdächtigen Rushing Ronny, Sally. Nico Ciao. Und Demu. Hallo. Es ist schön, seid ihr wieder mit dabei. Und Schau, Ronny, Ronny. Kann ich raus? Let's go. Du kannst ihn eben nicht töten. Ah, der nicht, aber der da hinten sicher. Schon? Warte, komm. Komm mit, komm mit. Ah, du tötest mich sicher jetzt so gut. Safe. So wieder überlegst. Also ich komme gut. Tut mal heute die Waffe raten. Was ist eure Lieblingswaffe im Game? Nein, er ist nicht mehr da, Alter. Shotgun. Alter, er ist nicht mehr da, der Typ. Okay. Welcher Typ? Komm mit. Ronny. Ich bin in meinem Büro. Nico, zieh Ah, mal, auf der mich. stirbt. Imo zielt auf mich. Da ist er gewesen. Oh, warte, warte. Nico zielt Timo auf ist bei mich. mir. Nico ist bei mir. Yes, es ist auch einer von euch zwei. Sonst ist es der Timo, wenn ich so stirbt. Wenn ich nicht mehr Timo. lebe, ist der Nico. Oh, warte. Timo hat dir das Geschenk. Hä, wo ist das her? Nein, warte! Wenn ich nicht mehr lebe, ist der Timo. Jetzt ist spät. Hey, Ich habe nur auf Wie den Pass spät geschossen auf bevor. Wenn ich es würde brechen. Kann mich immer noch selber ich weiß nicht einmal. Ja, ich habe auch nicht. Was So, jetzt. kannst Ah, da Timo, ist wir er. verstecken uns. Das ist safe. Hier. Der, der reinkommt, ist Traitor, ist gut. Ja. Easy. Warte, ich hab noch Sniper. Wo seid ihr, Giele? Aber ich habe eine bessere Idee. Geht euch das? Warte, lass mich da mal her. Komm, ich geh mal zu ihnen. Was Wie probierst kannst du das nehmen? Warte. Eh. Jetzt musst du ihm geben, Ronny. Du Ah, musst nicht. ihm geben. Gib ihm, Alter. Ronny. Du Wichser! Das geht nicht, Timo. Wie brennt das? Keine Warum Ahnung. kann Viel man zu die nicht weit, Alter. rausnehmen? Spinnst? Sieh. Ich weiß nicht, aber es war lustig. Geschissen. Ja, Kollege. Hä? Gring geschissen. Warte, die anderen zwei schauen. Ja, meine auch noch reinschießen, aber sie ist nicht rein. Bist du aus dem Club abschießen, oder Ja, was? das geht auch nicht. Ich will irgendetwas mitnehmen. Da, so ein hoher Kegel. Kegel, geh! Also sie kehren auch um. Ich weiß nicht, ob sie kannst nehmen. Ah, sie sind zu weit weg. Warte, ich will den Ja. Bowling, ich will eine Kugel. Bam! Hier, Achtung! Nico! Ah! Ah, Alter! Das ist der Demo Ich gewesen. schlage dich mit einem Huren, wie sagst du dem Ding? Der Demo Mit gewesen. einem Pin. Demo, wieso schießt du Nein, gleich eine Granaten auf uns? Ey, nein! Wer lebt alles noch? Alle. Alle. Ey! Die Oh, willige- sorry, hab ich nicht wollen. Alter! Das hab ich nicht wollen. Hornet's dir im Gring, Hornet's dir im Gring, Hornet's Ja, dir im dir? Alter! Welcher schießt jetzt auf mich? Ich nicht. Hä? Hä? Lol, er ist halt wirklich ein Traitor gewesen. Wer hat auf mich geschossen? Ja, ich, das war ja klar gewesen. Ah, Eigentlich. Aber ich habe gewartet, bis ich die richtig erreiche. Warum sterben die Menschen nicht, die da rum sind? Oh, schön. Das sterben nicht Ladebildschirm. alle. Gut gemacht. Ah, das bin ja ich. Ja, das bist du. Ja, hä? Übrigens, Ah, die liebe Leute Nein, auf es tut YouTube, nur habt ihr neu schon das laden. schöne T-Shirt gesehen? Es ist, ich habe Einschuss. Komm mal ein bisschen runter. So. Einschusslöcher, Alter. Einschusskreuz. Meinst du das, wo eigentlich kein T-Shirt mehr ist? Ja. Und man sieht nicht mal meine Sack, Nippel, du. obwohl echt. So. So, ich habe eine Bowling. Hey, hab Gott vor Augen. Wem darf ich die Bowlingkugel Ah. abschlagen? Hey, hey, hey! Hier! Ronny, Timo? Ja? Fass? Willst du fassen? machen wir einen Raum voll mit diesen Fässern. Also, bin dabei. Der rechts hier um die Ecke. Warte schnell. Dort, wo einer drinnen steht. Hat man irgendwie eine Waffe oder so? Da hier. Wir Gut, stellen ja. Scheiße auf den Tisch. Warte schnell. Bist du noch bei mir, Timo? Oh, Falls ich ich glaube, ich habe sterbe. eine Granate geschossen. Nico ist bei mir. Ja, dort habe ich gerade eine Granate gedroppt, glaub. Ja, es hat auch irgendwo Oh, da ist eine geklebt. Granate reingekommen, Achtung! Ja, es macht mir Angst. Okay, Ist von wenn draussen reingekommen. was schießt, ist er. Ist von irgendwo dort rechts gekommen. Was? Ja, Granate? die Granate? Nicht mal mitbekommen. Timo, hast du hier gemeint? Okay. Nein, dort, wo du vorhin den bin ich auch blind. Professor getötet hast. Hey Timo, zieh dir mal die Dose rein. Nein, da, Ich sehe aus wie du. Timo, komm mal. Warte schnell. Ausser, du bist bist jetzt der Gang weg. Wo bist du, Ronny? Wo bist Ich sehe aus wie du. Bei der Hey, es geht nicht, ich hab's schon probiert. Ich kann's Ich bin nicht. hier. Ja, genau, hier bin ich. Timo, hä? Nein, nicht hier. Gang mal, lauf noch ein bisschen. Achtung. Nicht hier. Mo! Die Alter, stirbt wieso da. weggemeint? Vorhin bin ich irgendwie gestorben, weil ich so ein Fass. Kannst du noch? Ich habe ein bisschen Angst, das hier rein zu tun. Ich bin mit dem Nico unterwegs, er könnte mich die ganze Zeit killen. Ja, du mir auch. Von dem her Was ist, vertraue ich wenn dir. Aha, was ist, wenn ich ein Disco drin tue? Also ich glaube, es ist der Ronny oder der Gute Frage, Alter. Nico Das hat ja würde wieder ein jeder Räumchen Traitor gefunden für sagen. uns. Warte mal, ich tu mal Oh, auf. nice. Warte, ich will. Ah nein, jetzt habe ich zugetan. Warte. Wenn hier einer reinkommt, dann ist einfach Feuer ab. Timo! Ja. Alter! Was ist das gewesen? Da musst du eine Granate geschossen. Hey Jungs, kommt mal! Kommt mal, Jungs! Wo So. seid ihr? Timo, wo sind wir? Vorne, neben der Rezeption im Raum. Also ich komme. Da! Da sind wir. Da mal lebst du noch. Gut, komm mal, Ronny. Gell, komm mal, Ronny! Wir warten! Ah, was seid ihr? Ja, noch 11 Leben. Ja, komm nur, passiert dir nichts. Nein, Ich glaube aber, der Tömu lebt noch. Ich glaube nicht. ich glaube auch nicht. Ah, das ist einer von euch hier vor. Warte mal, kann ich mir nicht Heilung kaufen? Ich meine, er muss uns finden, Nico. Gell? Ja, nein, Wenn der ich Granaten ziehe, bleibt sie in meiner Hand heben. Wenn ich sie loslasse, schießt er sie. Ich weiß Oder nicht. explodiert er sie. Ich komme euch Habe mal ich nie suchen. ausprobiert. Ja, du hast eh ein Radar, also komm. Nico nimmt die Waffe für. Hast du nur die? Timo, hast du eine Shotgun oder was hast du für eine Waffe? Das sag ich dir doch nicht. Timo hat das. Oh, Geil. Ronny, komm. Put, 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 put. The traitor has been broken. Was ist deine. Was? Wieso geht das nicht? Aha, jetzt habe ich erst den Tömu getötet. Scheiße. Komm. Ja, ich komme. Ich komme. Das war jetzt mühsam gewesen. Nein, den Radar habe ich leider schon aufgebraucht. Aber ich war mit dem Tömu im Traitor Room gewesen. Und Mit dann dem habe ich, Tömu schon. dann haben wir Fässchen rein da und dann habe ich auf die Fässchen geschossen. Und ja, dann sind sie explodiert, aber haben ihn nicht Unser ganz Problem wird, getötet. wenn er da reinkommt und eine Granate reinwirft, Timo. Sag's doch nicht! Was meinst du, mit was laufe ich rum? Ja. Aber er muss zuerst mal die Tür auftun, weißt du? Wieso? Warum Wo seid eben ihr? das? Wo seid ihr? Ja, komm Timo. rein! Ja, wo seid ihr? Ich habe Komm, keine Ahnung, wo ihr seid. Vorne bei Bowling Rezeption. Session. Rezeption. Ja, du bist in der Nähe. Nein. Ich Doch, habe ich keine höre. Ahnung. Ja, Da da bin sind wir. ich. Ah, ich höre es einmal. Also ich komme mal zu den Schüssen, warte. Ja. Okay. Ich glaube, ich weiss, in welchem ihr drin seid. Warte, ich muss noch nachladen. So. Was ist da hinter uns passiert? Timo! Ja, ich weiß genau, was hier passiert. Schade. Oh fuck. Oh fuck, ich brenne! Nein, mir nicht. Ah! Mir macht's nichts. Geht mal in den Traitor Room. Nein. Stimmt, da ist ja der Eingang vom Traitor Room. Ich hab zuerst gedacht, geil, Mann, ich kann euch in die Luft ich kann euch verbrennen oder so da Oh, drin. verdammt. Disco, Pogo, Finger. Au. Was ist das gewesen? Komm. Ich will schon etwas dazu sagen, deine eigene Granate. Ja, ich weiß. Ich hab noch gesehen, aber ich dachte, ich komme in den Traitor Room. Ah, wieder durchsäckelt, Alter, und er hat da hinter, So gut, Alter. hinter dem Trade. Du bist schon drinnen gewesen und die Tür ist schon wieder halb zu gewesen, gell? Ja, ich weiß. Oh. Aber trotzdem hast du Mann. irgendwie noch breite Seite bekommen. Was hast du gesagt? Trotzdem habe ich noch. Breite Seite bekommen. Was ist mir mit der Tiegel? Das Fass kann kaputt schießen. Hey, bis ich die endlich Dings hab gefunden. Granaten. Hallo. Hello, Mary Lou. The sky is blue. Die säckelt weg von dir. Ja, voll, irgendwann kannst du sie nicht töten. Jetzt säckelt Lol. sie, jetzt stirbt sie dann. What the fuck? Wieso säckelt die weg von dir? Ja, okay. Solange ich hier bin, würdest du abbrennen, wenn du Traitor bist. Ja. Wo würde ich brennen? What the fuck? Sie säckelt Jeans weg. Nico, Achtung. der säckelt einer. Wo säckelt einer? Da, Tovowa kommt. Ich bin im Fässer entsorgen, hä? Nicht erklüpfen. Sie ist ja tot, Jungs. Lebt ihr noch? Nico, lebst du noch? Okay. Ja. Auch der Instant Rage Quit vom anderen. Durchgedreht und es einfach mal abgeknallt. Sind die gleichen Waffen immer am gleichen Ort? Also sie. Die Waffen immer am Alter, was verfolgst du mich? Ich bin jetzt hier am Looten. Oh, was Ja, verfolgst sorry, du also mich? ich haue ab. Sorry, oder? Also ich sage, es ist der Nico. Darf ich nicht töten? Einfach so. Was? Wieso? Weil die macht töten. Nein, das wird nur der Traitor sagen. Das ist ganz. Ah, geil, warte mal. Ja, klar würde das ein Traitor sagen, aber ein Traitor würde sagen, nein, töte mich nicht. Hey, warte Das ist Hä? ein Traitor. Ja, aber ein Nico, Innocent warte würde auch sagen, nein, töte mich nicht, das macht keinen Sinn. Weil ich Doch will nicht klar sterben. macht das Sinn. Nein. Yeah, man kann bowlen. Hey, musst mal schauen, wie geil die Dinger wegfliegen, wenn sie abknallst. Dömu, lebst du noch? Ronny, schaffst du es? Mit der Kugel Dömu, vorne- lebst du noch? Iu. Oh, schießt auf mich! Nein, Alter. Der Alter. Dömu hat auf mich geschossen. Ich habe auch noch Scheiß, Chance abbekommen. In dem Fall, es tut mir von Herzen leid, dass ich auf euch habe geschossen habe. Darf ich auch einmal auf dir schießen? Nein. Ich sehe dich nicht mehr. Er ist bei diesen Dings Ich komme jetzt aus hingegangen. der Tür raus. Tötet mich. Oh, ich komme nicht bis vorne mit der Kugel. Warte mal, ich glaube, ich sehe dort hinten rein. Warte, schiess mal Kugel Hey! vor. Ah, da musst du schon ein bisschen trainieren, hey. Also, ho, ho, hopp. Ho. Timo, komm mal, das ist lustig, du Keiter, du. Hä? Was ist jetzt passiert? Nico hat sich auch in die Luft gesprengt. Der Idiot. Was, wirklich? What? Nein, das war ein Pitch of Death gewesen, wo man aufmachen Ja, kann. gesagt. Dann kriegt man ab. Ja, gesagt, das wird nur ein Traitor sagen. Nein, tötet mich nicht, ich bin kein Traitor. Aber Dömu, wie schön du in diesem Räumchen, wo du die Tür zumachst, bevor die Tür zugeht, hat er noch einen Headshot Das ist der Timo im Fall. Ach echt, hat der Timo gekillt? Ja. Nein. Nein, Du der hast Dömu hat mich ihn gekillt. gekillt. Ja, du hast schon mich gekillt, aber ich hab gemeint, du bist der Timo. Ach so. Ronny, ein Strike. Das ist Nachher schwierig. Ich muss ein bisschen nachhelfen. Also kill mich nicht, ich bin Traitor. Also, Würde Oh, ich ja, so innocent übertreten. sagen? Ja, übertreten. Hey. Die kommt zu dir rüber. Ich nehme sie. Und. Schiu. Oh. Sie kommt zu dir. So, wir sind alle beieinander. Timo. Hallo. Piu, piu. Ich schiess dich ab. Timo und Tomo bleiben hier, dass wir zu dritt sind. Und beide sind weg. Nein. Oh, schaut, schaut! Yeah, ja, eine, zwei. Oh, wie viel gibt's noch immer? Drei stehen nur noch. Warte, ja, noch einen zweiten Schuss. Für einen Speer. Alter, ich kann nicht Ich komme zu dir, Ronny. Ah doch, jetzt. Granate. Oh, daneben. Wo bist du? Oh mein- Ah, da hängen im Bowlen. Ich bin auf der Bahn 1. Ich habe eine Granate, Nico, friss. Fick dich. Das ist Ich ein explosiver Content. Nico gewesen. Oh. Ziehst du auf mir, Timo? Ja, ich habe eine Granate auf dich geschossen, weil du eine auf mich geschossen hast. Aber ich durchschießen Ich oder gebe nicht dir die durch? Merci. Kugel zurück. Kann man eigentlich durch durchschießen? Ich habe noch eine, ich habe noch eine. Hoppala. Warte, ich komme zurück hier. Hier. Ja, warte, ich hasse. Warte. Nein, halt, halt, halt. Warte schnell, ich habe eine Idee. Rauchgranate. Warte, warte. Woo. Nico, warte. Rauchgranate. Oh, das ist keine Das Rauchgranate. war kein Rauch gewesen. Oh, Scheiße. Es brennt ziemlich. Sorry. Ich sehe genau gleich aus. Boah, voll das Mikrofon geschlagen. Fuck. Da ist ein Toter. Ja, ich habe jetzt gerade einen Mord verpasst, weil ich auf die Kugel geschossen. Demo, Jo, du lebst noch. Ja. Wo bist du? Wieso? Wo bist du? Hinger, hinger. Hinger, hinger. Timo schießt auf mich! Ich schiesse nicht! Der Nico schießt auf mich, er hat den Ronny tötet. Der Nico. Ja. Alter. Ah, fick dich. Das war so klar gewesen. Aber ja, das Geile ist ja gleich können weiterbowlen. Und noch fast. Ich bin im Bowlen gewesen, der Ronny wird ermordet und ich merke es nicht mehr. Das finde ich im Fall verdammt schön. Was war? Hast Der Nico hat Timo, kein du hast mich einziges doch Mal genommen, geschossen. nicht? Was? Nein, ich hab dich erschossen. Wieso? Weil ich Traitor war. Ah, der Tom war es gewesen? Ja, ich hab alle erschossen. Ah. Alter, nicht mal gemerkt. Ey. Oh, jetzt, hier kannst du jetzt eine Kiste mitnehmen. Das ist ja etwas ganz Neues. Huch. Die Tür ist versperrt. You shall not pass! Shalom. Kommen wir hier nicht mehr. Ah, nein. Das gibt einen Strike, das sehe ich schon. Oh! Alle weg, alle weg, alle weg. Jungs. Oh, nice. Da kommt niemand mehr Ich rein. brauche Munition. Ich brauche Waffen. Was? Das hätte ich jetzt besser nicht gesagt. Ich kann irgendwie das nicht mit dem Grabben. Rechtsklick. Nico hat eigentlich Rechts niemand und links. angeschossen. Nein, wegen. Oh. Scheissest du mit der Sniper auf Bowling-Kugel, für dass sie vorrollt? Ja, lueg, es ist so, du schiessest Spam. Nachher. Oh, Zuerst da das fängt einer auf Fass. mich zielt. Dann, Ja, das bin ich gewesen. Ja, Nico ist Oha, es. Strike. Gell, gut. Nicht schlecht. Du musst Schau, ich einfach mache ein das bisschen Striken so. So mache ich den Strike. Okay. Zeig nochmal. Legst du ein Fass ab, oder was? Wo ist der Ronny? Ronny, wo bist du? Ich bin am Bauen. Am Bauen? Ein Schutzmauer. Aus Fässern, oder was? Ja. Ah nein, die explodieren nicht blöd. Ich hab's jetzt nochmal. Ja, Natürlich nicht. Uah. Aber ich bin da ganz heiß. Heiß warm spielen. Leben alle noch? Ja. Oh, jetzt hab ich's wieder runtergeschossen. So, schön. Türmli bauen, warte mal. Ich bin Traitor. Demo. Demo ist bei mir. Nico, ich würde dich im Wenn Fall du jetzt am wegfährst- liebsten töten, Alter. Timo, Ja, lebst du weißt du was? Ja, Geh weg ich von lebe mir, noch. Alter. Ich schiess auf dich dann. Ey, Nico, Demo schiesst auf mich! Nico schießt auf mich! Nico schießt auf mich! Ja, nachdem du auf mich geschossen hast! Du lügst nicht, ich hab gar nicht auf dich geschossen. Ah ja? Ja. Oh ja, da schießt. Demo? Ich lebe noch. Nico Ah, ist einer tot. ist weg. Nico ist tot. Wieso? Er ist nichts gewesen. Draussen. Tut mir leid, Nico. Timo, ihr schiesst den Demo, wenn ihr seht. Oh, Scheiße, nein! Alter, sorry. Sorry, Alter. Alter, ihr schiesst den Demo, wenn ihr gesehen, Alter. Und dann komme ich jetzt dazu. Wer macht die Tür auf? Und Oh shit. Ah. Oh, der, Ah, wie schön du hinten dran kämpfst, Alter. So eine Mauer gebaut hast, Mann. Wer lebt jetzt noch? Niemand. Weil es ist nur einfach wieder mal alle. Ja, das war die Hure lustig gewesen. Ja, das ist ja schön, aber wer lebt Weißt du, jetzt? wenn man innocent ist, hat man es lustig. Leben jetzt noch alle in dem Fall, oder? Nein, nur ich, glaube ich. Aha, ja, das ist ja gut. Das solltest du ja wissen, wenn du mit 10 Radar kaufst. Du Terriator. Warte noch schnell bitte, ich muss noch heute etwas bauen. Ah. Schaut ihr zu, Community. Also. Ja. Ah, warte schnell! Ja, ist gut. Ich mach doch nix. Ich gewinne gleich. Ja, weniger Leben, aber ich gewinne gleich. Da bin ich! Du bist in meinem Revier! Ah, warum bin ich einfach so schlecht? Du bist in meinem Revier gewesen, Leute. So, meine Damen und Herren, das wär's gewesen von der heutigen Folge Trouble in Terrorist Town. Merci Ronny, merci Nico, merci Damu. Merci euch allen, die das schauen. Lasst doch gerne ein Like da, abonniert, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen. Tüdeli, blöder Wichser. Hey!